Meine Damen und Herren, aber etwas ganz, ganz Wichtiges haben wir jetzt natürlich auch als Lied vorbereitet. Und das Liedl heißt ganz einfach „Und jetzt hocken wir uns zusammen“. Und da möchte ich natürlich ganz besonders unseren Walter einmal hervorheben. Erstens einmal hat er die schönste Stimme von uns allen, sagt der Chorleiter, nicht nur der Chorleiter, sondern sagen wir alle. Und der Walter ist auch Gründungsmitglied, so wie meine Wenigkeit, Urgründungsmitglied. Und wir haben viele Gründungsmitglieder da. Und deshalb freuen wir uns außerordentlich, dass unser Walter „Und jetzt hocken wir uns zusammen“ für uns auch anstimmt und singt. Josef, etwas hast du ganz vergessen. Ja, klatsch, Leit. Du, ja, lass es los. Ja, passt. Eins muss man noch sagen, der Walter, wie der Josef gesagt hat, war Gründungsmitglied, ein Vereinsmeier ohne Ende, also außer beim Grauviehzuchtverein war der in ganz Gurgl überall dabei. Und noch etwas, er war auch einige Jahre Obmann von Männergesangsverein, also zwischendurch einmal war er auch Obmann. Er hat die Nerven weggeschmissen, mit ihm ist es nicht ganz leicht. Walter, gutes Gelingen, ich freue mich auf deine Stimme. Na, also Gotthard, da muss ich jetzt noch einmal dazwischen reden. Und dann hat ein gewisser Gotthard da einige Sachen wieder mal gerade gebogen. Und da müssen wir natürlich auch sagen, unser Obmann, das ist er, was der über sich ergehen lassen muss, das ist enorm.